Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin Kerstin und heute machen wir vegane Dumplings. Und als erstes machen wir den Teig. Und für den Teig brauchen wir 300 Gramm Mehl. Die geben wir jetzt in unsere Schüssel, die wir hier auf unserer Waage stehen haben. Das ist ein bisschen zu viel, dann nehme ich wieder was rausnehmen. Dann brauchen wir eine Prise Salz. Die geben wir auch einfach da rein. Und jetzt muss ich ganz kurz gucken, wie viel Flüssigkeit wir brauchen, weil daran habe ich gerade gar nicht geschaut. Wir brauchen jetzt unser heißes Wasser. Das habe ich schon hier drin. Und wir brauchen 150 bis 170 Milliliter. Kommt halt darauf an, welches Mehl ihr nehmt, wie viel Flüssigkeit das Mehl braucht. Und ich habe jetzt hier so einen Misch Vollkorn, glaube ich zumindest. Und das braucht immer ein bisschen mehr, deswegen 170. Und das werde ich gleich schon durchkneten. Und falls ihr euch fragt, was das Nebengeräusch ist, ich bin schon gerade bei einmal Spinat und Rotkohl zu kochen, denn wir werden das mit Rotkohl und Spinat füllen. Und ich werde jetzt aber erstmal den Teig hier machen. So, das werde ich jetzt erstmal schön verrühren. Und zwar, ich habe mich so ein bisschen belesen und habe mich auch am Anfang so gefragt, ja, was sind Dumplings überhaupt? Also Dumplings sind gefüllte Teigtaschen, die man, ja, sind halt einfach so Teigtaschen, die man halt füllt, das so asiatisch angehaucht ist, also so mit Sojasauce und so. Aber ich mache heute keine Sojasauce rein, denn ich habe keine Sojasauce im Haus gefunden. Also, ja, werde ich einfach ein bisschen Gewürz und so mehr ran machen. Man macht das normalerweise auch so Chili noch mit in die Füllung rein, aber man kann auch einfach Chili-Soße kaufen. Also wer es scharf isst, also wenn alle scharf zum Beispiel zu Hause essen, da man selber persönlich das gerne so isst, dann kann man auch gerne die Chili-Flocken später in seine Füllung mit hineingeben. Aber da bei uns ja nicht alle so gerne scharfe Sachen essen, haben wir eine Chili-Soße und da werde ich nachher das mit probieren und hoffen, dass das auch genauso gut schmeckt. Also, das sind einfach Taschen, die füllen wir und dann werden sie gekocht. Also der Teig ist halt einfach wirklich ganz einfach und simpel. Ihr nehmt halt einfach Mehl, Salz und Wasser. Und das war's halt auch schon. Also keine Stärke, keine Hefe, gar nichts. Einfach nur das. Und auch kein Zucker. Also ich würde sagen, ich habe jetzt nicht genau gefunden, was das eigentlich wirklich sein soll. Aber ich habe das Einzige, was ich für mich herausgefunden habe, ist, dass das so Art Nudeln sind, die gefüllt einfach nur sind. Die ein bisschen komplizierter so zu falten sind. Aber das müsste man halt auch hinkriegen. Also hört sich immer komplizierter an, als es eigentlich ist. Ich habe mir auch Videos dazu angeguckt, wie macht man das. Und ich mache das erste Mal heute. Und wie werden die gefaltet? Was für Füllungen sollte man nehmen? Was sollte man auf gar keinen Fall nehmen? Und ihr könntet natürlich auch das mit Sojaschnitzel füllen. Dann das schmeckt bestimmt auch gut. Ihr könnt auch ganz normal mit Tomaten und alles andere befüllen. Also mein Teig ein bisschen. Ja, ich muss ihn einfach noch ganz schnell gut durchkneten, noch ein bisschen Mehl dazu geben. Ich habe vielleicht doch ein bisschen viel Flüssigkeit genommen. Also passt auf, wie viel Flüssigkeit ihr nehmt. Ja, sonst sehen eure Hände aus. So, mein Teig, den habe ich jetzt gerade noch schön geknetet. Und der ist auch nicht zu fest geworden. Perfekt. Und ich habe jetzt hier für unsere Füllung eine Knoblauchzehe, die werde ich aufteilen, also immer in der Hälfte, weil die doch ziemlich groß ist. Also wenn ihr kleinere habt, dann nehmt für jede einfach eine. Und dann brauchen wir ein klein wenig Ingwer. Der soll gerieben sein, also der ist jetzt gefroren. Da habe ich was abgeschnitten und den werde ich jetzt reiben und die dann auch auf die beiden aufteilen.
Und ihr könnt ja da so fairer machen, wie ihr wollt, wie scharf das sein soll. Und natürlich brauchen wir auch noch Salz, denn ich habe das Ganze einfach nur aufgekocht und da muss natürlich auch noch Salz ran. Aber als allererstes werde ich jetzt kurz unseren Ingwer reiben. Und wenn ihr gar kein Fan von Ingwer seid, so wie ich, dann macht einfach ganz wenig ran, dann schmeckt man das fast gar nicht. Aber es trägt ja trotzdem dazu bei, für ein bisschen Gewürz und so. Oh, also so für Geschmack, sag ich jetzt mal, so als Gewürz ist das bestimmt so ganz gut, wenn man das mag. Und zwar, ihr könnt auch Zwiebeln nehmen. Also wenn ihr gerne Zwiebeln mögt, dann könnt ihr auch gerne Zwiebeln und Lauch und das machen, was ihr wollt. Aber in dem Rezept war das jetzt nicht drin, denn wir machen das einfach ganz neutral und dazu könnt ihr dann auch einfach Sojasauce, mit Sojasauce essen, so wie man Sushi isst. Oder mit Chili-Soße. Das wird bestimmt auch richtig gut schmecken. Jetzt brauche ich erstmal einen Löffel, um das Ganze hier abzumachen. Also ich habe mich für Spinat entschieden, weil wir hatten Spinat da. Und ich fand das eigentlich eine ganz schöne Idee, als ich das Rezept gesehen habe mit dem Spinat. Weil das erinnert mich so an die Nudeln. Das ist so der Gedanke, vielleicht versteht ihr das, dass ich daran gedacht habe, dass so Nudeln halt so. Das hat mich an Nudeln erinnert. Oh, wie blöd, das geht ja gar nicht mehr hier raus. Oh, habe ich etwa die falsche Seite genommen? Das kann auch echt nur mir passieren. Oder ihr habt einfach schon gemahlen oder getrocknet und dann nehmt den. Das ist ja jetzt nicht gerade viel. Naja. Vielleicht ist ja die Seite besser. Ja, auf jeden Fall. Also, wenn ihr mit der Reibe, nehmt nicht die grobe, sondern die feinere Seite, dann kommt es auf der anderen Seite so schön als Mousse wieder raus. So. Und die ganzen Fasern bleiben auch dann da. So, das gebe ich jetzt in unseren Topf. Ihr müsst natürlich auch mitkommen, hallo? Also. Und den Rest in den Knoblauch. So. Den Rest in den Knoblauch. Dein Ernst, Kerstin? Ja. So, das verrühre ich jetzt schön. Gleich kommt auch noch unser Knoblauch dazu. So. So. Drehen wir das Ganze mal kurz um. Das hier hat das Brett auf zwei Seiten. Erstmal müssen wir das Ganze schälen und befreien von dem Zeug, was man nicht essen möchte. Ach, geht doch. So. Das ist immer so eine kleine Friemelarbeit. Das ist das Einzige, was ich nicht mag. Dieses Abfriemeln. Nehmt auf jeden Fall eine frische und keine gefrorene, weil die gefrorene, die sind zwar auch gut, aber frisch hat auf jeden Fall noch mehr. Okay, sag ich jetzt mal. Diese Stelle abschneiden. Die sieht nämlich nicht mehr so schön aus. Und jetzt werden wir das in Scheiben schneiden. Also einfach jetzt schön klein schneiden. Und Trick 17, so nenne ich den jetzt mal. Wir nehmen eine Prise Salz, also Schmirgelpapier. So wird mir das mal erklärt. So, das ist dann wie Schleifpapier. Und das schieben wir dann alles so schön zusammen. Und dann erstmal kurz nochmal klein hacken.
Es riecht auch schon nach Knoblauch. Okay. Und dann, wenn ihr das dann habt, dann schieben wir das wieder so zusammen, wenn das klein gehäckselt ist. Und dann nehmen wir das und so uns zerquetschen das erstmal so ein bisschen mit der Spitze. Mir wurde es natürlich ein bisschen anders gezeigt, wie es eigentlich geht, aber so mache ich das immer, weil das dann immer ein bisschen leichter. Und dann, man findet dann irgendwann selber seine Tricks raus, wie man das am besten hinbekommt. Das ist so eine Übungssache, aber wenn man das dann hat, dann kriegt man das auch ganz gut hin. Meersalz. Aber ich sag nur so, wie es ist. Übung macht den Meister. Am Ende ist man... Und wenn wir das dann haben, wird das Ganze nochmal schön aufgekocht. Und packt auf jeden Fall gut Gewürze ran. Denn unser Teig hat ja so gut wie gar keine Gewürze. Und ich werde jetzt den Teig mir nehmen. Moment. Und ausrollen und ausstechen. Ich weiß noch nicht, welche Größe. In eine Glasgröße. Also nehmt ein Glas und stecht das dann so aus. Und ich brauche auch noch einen zweiten Topf. Dann, wenn wir das gemacht haben, brauchen wir einen Topf. Den befüllen wir mit Wasser und stellen ihn auf den Herd. Und danach, wenn wir dann unsere Taschen befüllt haben und zusammengefaltet haben, packen wir es ins kochende Wasser, wo natürlich Salz drin ist, also unser also mit Salz. Schön aufkochen und danach müssen wir einfach nur noch warten, bis unsere Taschen oben schwimmen und dann sind sie auch schon fertig. Also, wenn ich das irgendwie zu kompliziert erklärt habe, guckt es euch einfach an, ich mache es ja gerade. Also, wir werden das jetzt probieren. Die Spinat sind noch im Topf drin, aber da ich jetzt sowieso kein Spinat mag, ja, werden die von jemand anderem probiert und mir gesagt, ob die gut sind. Und ich werde jetzt aber hier die mit nicht Spinat, sondern mit, schon wieder vergessen, Rotkohl. Und ich bin ja ganz ehrlich, sie erinnern mich schon sehr an so Knödel. Die haben so eine Konsistenz von Knödeln. Wir schneiden jetzt mal den großen auf. Ups. So sieht das von innen aus. Ich hätte mir irgendwie ein bisschen mehr Füllung gewünscht. Gucken wir mal, ob der Teig auch durch ist. Es ist Knödel. Es ist einfach eine Knödel. Ich weiß nicht, ob ich irgendwas falsch gemacht habe, aber irgendwie sind die so fest. Hab's mir anders vorgestellt. Naja, wir haben jetzt hier noch unsere Chili-Soße. Und das mit der haben wir jetzt probieren. Also macht auf jeden Fall ganz viel Gewürz ran. Habe ich auch gemacht und ich habe gerade nur den Teig probiert und hat wirklich nach nichts geschmeckt. Also macht das auf jeden Fall auch. Und boah, voll gut. Ein bisschen scharf. Man schmeckt auf jeden Fall Knoblauch. Rein, ich habe so viel Knoblauch genommen. Für den einen oder anderen gibt es vielleicht nicht so viel Knoblauch, für mich schon. Aber
bin auch ehrlich, ich bin auch nicht der größte Knödelfan, aber das ist einfach, das ist nicht von dieser Welt. Ihr müsst unbedingt nachmachen. Boah, okay. Mm. So sehen die aus. So sehen die anderen aus. Also die sehen jetzt noch sehr nass aus, aber das verdampft. Und ich finde ein bisschen zu viel Knoblauch, aber sie sind trotzdem gut. Und falls euch dieses Video gefallen hat und ich öfter mal irgendwas kochen soll oder was Neues ausprobieren soll, hier im Video und nicht einfach so, weil das habe ich jetzt das allererste Mal gemacht und es ist ausbaufähig, aber trotzdem geil. Und dann schreibt mir das doch gerne unten in die Kommentare rein und lasst mir unbedingt einen Daumen nach oben da und abonnieren nicht vergessen, das ist alles kostenlos, ich würde mich sehr darüber freuen. Ja, und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss! Das ist immer noch zu viel Knoblauch.